Der Klang meiner Schritte am Beckenrand des Ozeans. Ich höre wieder auf, darauf zu hören. Sie sind mir viel zu ungenau, und ich kann mich auf nichts anderes konzentrieren. Auf nichts als auf das Echo, das ich höre, wenn ich am Klang meine Schritte ins Meer wieder darauf höre, damit nicht aufzuhören. Bis zum nächsten Mal. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Applaus